Günaydın, sabah oldu, hadi kalk uyan. Dertleri saldım, sana kavuşmak tek amacım. Gökyüzünün maviliği gibi gözlerin, gülüşüne kurban olurum senin. Ich stehe morgens auf und hab Berbertermin. Gott sei Dank ist der Mercedes clean. Schnell mein Hemd von Versace anziehen. Aus der Box kommt ein Burst B.I.G. Sehe unterwegs eine sehr schöne Queen. Wie konntest du dem Märchen entfliehen? Mann, ich glaub, ich würd sterben für sie. Guten Tag, stell mich vor, ich bin der German Dream. Baby, günaydın, das für deinen Tag. Du bist nicht wie die anderen Weiber. Wir gehen im Türkischen die Heirat. Ich entführ dich in die Heimat.